Es wird Zeit, dass er ein bisschen kulturlernt und wenn nicht, werde ich ihm das noch beibringen in diesen paar Tagen. Cool, cool, komm her, ja, genau, cool. Wenn man mit einer Dame tanzt, also der andere Partner oder Mitbewerber, Moment. Ich bin, ja, ja. Nein, dann schlägt man die Dame nicht ab, sondern man sagt einfach, der nächste Tanz ist gestattet, das ist eine Kultur. Verstehst du nicht, was ich meine? Aber nicht, ich nehme die und sage die Wecker, das kann es einfach nicht sein. Nein, was du eh gleich merkst. Was soll auf eins, muss ich auch ganz gut sagen. Na bitte, sag es mir, sag es mir. Ich hab's erstes einmal nicht Wecker gesagt. Wobten hast du ja nicht keiner? Nein, nein, pass auf, deine Kultur. Normal bei uns war immer so, wenn wir tanzen mit dem Burgland, ich bin hingegangen, der tanzt mit dir, weil du siehst ja, ob sie es gefreut hat oder nicht. Du siehst ja, wenn ein Dame mit dir tanzt und du denkst dir, Alter, der ist Arsch. Und du gehst hin und man legst ihn nach oben und der ist froh, dass er befreit wird von dem Tänz. Das heißt aber nur du glaubt, das heißt aber nur du glaubt. Das ist ja wurscht, was möchtest du sagen, dass du... Nein, dass man das nicht macht und ein bisschen Kultur, das muss man schon haben. Ja, dann gratuliere ich dir. Weißt du, was ich mein, was ist das mit einander nichts zu tun? Was ist ein Einser? Man greift nicht einen Daumen am Hintern auf, weil das ist ein bisschen Kultur, das muss man haben. Das ist halt eine Unart und die anderen Witze. Ich bin in Wien aufgewachsen, wo bist du aufgewachsen? Ja, aber wir sind ja nicht in Wien. Aber wo bist du aufgewachsen? Na, nicht in Wien, gut zu Dank. Nein, ich bin in Niederösterreich aufgewachsen. Wir haben mehr Kultur wie die Wiener, verstehst du das? Stimmt, genau, du hast den Kurmarsch gegriffen. Nein, nein, mir nicht, aber ich bin kein Bauer. Aber hörst du mal. Ja, hörst du mal mit mir, brauchst du nicht jemanden reden. Nein, es geht um das Prinzip. Schau, wenn wir tanzen gegangen sind, da langsamer war immer der Presser. Ja, das tanzt, der Alte, so, okay, du hast die Musik irgendwo vom Bauern runter gehört, dass der Kurmarsch gegriffen hat, das interessiert doch keinen. Dann sitzt du zu mir umgedreht und tut das Geil so zu, wenn es auch zu dir ist, und dann bin ich gegangen, alles fertig. Ja, aber trotzdem ein bisschen Kultur, wenn ich... Ja, tschüss, Papa, passt doch. Du kannst mit dir tanzen, mein Lieber. Ja, ich will ja, ich geh eh nicht mehr tanzen. Ja, passt. Schau, ich mir denk, du bist ein leibwanderbursch. Nein, ich bin eh ein leibwanderbursch, aber du kannst über dich. Und das ist nicht in Ordnung. Alter, so schaut's nicht aus. Ein bisschen Kultur hab ich mir von dir. Oder schau mal in dein... Darf ich dir einmal was fragen? Bitte. Nicht, dass du mir böse bist. Ich bin niemandem böse. Oder schau mal in dein Hunde eine Brunst. Nein. Weil es noch keiner geschafft hat. Ja, dann wird es Zeit, dass einer schafft. Aber du willst es nicht schaffen, da bist du mehr. Ich scheiß da eine auch, wenn du willst. Meier, weißt du, was das heißt? Leck meine Ere. Die Beatscheiche steht hier. Darf ich dir aber sagen, leg meine Ere. Ja, ich brauche nichts drauf, es braucht mir nichts lecken. Wiener, was? Wiener...